Hallo meine Freunde, auf geht's nach Slowenien, nach Kum, zum Igor Podpeschans Tonstudio, zu den Aufnahmen. Freut mich, dass ihr mit dabei seid. Kapitel 3. Bis gleich. Ja. Hallo? Oh, hallo. Hallo, Hermann. Igor. Mein Freund. Schon lange nicht mehr gesehen. Servus. Servus. Wie geht's? Ja, super. Und bei dir auch? Auch, ja. Ja. Du bist ja so hoch heroben, dritter Stock. Ja, aber mit Lift geht super, ja. Die Luft ist dünn. Ja, ja, höher, es ist besser Luft, ne? Ja. Wenn wir höher sind. Ach so, ja, fürs Hören ist gut. Ja, wunderbar.